Tja, Freunde, sind wir wieder zurück bei Echos, Shadows, Valencia, yeah! Und im Kampf gegen Shadow mit dem Draco-Schild. Und ganz ehrlich, der Kampf wird so scheiße. Und zwar so scheiße, dass ich das Gefühl habe, egal was passiert, ich kann den Kampf nicht gewinnen. Warum? Also, Cheddar greift selbst nicht an, obwohl er einen Todensweiter hätte, aber interessiert ihn alles nicht, der greift nicht an. Das ist soweit schon mal ganz cool. Jetzt aber, seine Fähigkeit, Dumas Schutz. Es steht hier ein bisschen falsch und so, er hat nochmal ein bisschen nachgeguckt. Der gegnerische Angriff, das heißt, jeder... Ich hoffe, das stimmt jetzt noch. Jeder vierte Angriff auf Cheddar kommt durch. Also 3 blockiert er, dann kommt einer durch, blockiert er 3, kommt einer durch und so weiter und so fort. Das macht es für mich im Prinzip unmöglich, da was gegen ihn zu machen. So, wie jetzt weiter war. Es muss fast so sein, dass ich trotz mit Celica und Mei eigentlich den Hauptteil machen will. Das heißt, Ketria, Palla und Est werden halt jeweils schwächen. Gleichzeitig muss man auch heilen, logischerweise also die 3 natürlich heilen mit Mei und Celica. Und Conra plus jemand weiteres muss hier ablocken. Jetzt, das sind ja alles diese scheiß Schreckendinger. Heißt aber, Ginny braucht hier drüben wegen der Ächtung, weil der seine scheiß Viecher spawnen lässt. Sie braucht also da drüben. Das heißt, ich schicke Saber rüber und sage jetzt schon mal, viel Glück uns allen. Diesen Part versuche ich's. Das Problem ist, er haut nach 6 Zügen wieder ab. Geil, wa? Ja, kennt ihr bereits. Jeder vierte Angriff kommt durch und er haut nach 6 Zügen ab. Wie soll ich da einen Draco-Schild kriegen? Ich meine, der Rest davon ist relativ simpel, aber Draco-Schild, das wird mühsam. Kann es versuchen oder kann man etwas bringen. Das war irgendwie zu erwarten, würde ich jetzt mal behaupten. So. Wir bereits wissen, er kommt ja eigentlich so nicht durch. Er kann also eigentlich problemlos angreifen, außer eben... Genau, die 4, die sowieso hinkommen. Und der nächstgelegen war. Das heißt, Ketria kann zum ersten Mal eigentlich schon mal angreifen. So. Das war der erste Angriff, den der andere Arsch gekontert hat. So. Palla hat ein bisschen mehr Verteidigung, deswegen macht sie den zweiten Angriff. Wegen anderen Typen dahinter ja halt. Okay, offenbar er trifft jetzt gar nichts mehr. Soll mir recht sein, ganz ehrlich. Quatsch mache ich auch eher später, weil, ja, aus Gründen. Die eigentlich offensichtlich sind. So. Dann geht er hier durch. Stimme versagt gerade. Dann, Moment, die 3 hier oben sind unbeschädigt. Unbeschädigt vor allem. 2-mal konnte ich durch, also beziehungsweise 2-mal hat er schon geblockt. So, mit dem Schuh raus. Oh je, da oben echt was zu tun, Leute. Die Abwehren ablocken, das kann lustig werden. Genau, er spawnt die Dinger. Dann wollen wir doch mal, wa? Ächtung, kommt bis da oben hin, okay. Toll, hätte mir auch sparen können. Geil, leg mir am Arsch. Bringt doch alles nichts. So. Gut. Wir kennen den Plan eigentlich. Warte mal ganz kurz, macht echt so viel Damage? So. Der Angriff, der jetzt kommt, müsste eigentlich durchgehen. Für meinen Geschmack ein bisschen wenig Schaden machen, aber okay. Was sogar der 5. war? Der erste... Warte mal ganz kurz. Nee. So, das war jetzt der 3. Wohlgemerkt. Hä? Doch nichts. Scheiße. Aber er hat erstmal einfach nicht getroffen. Okay, gut.
Ja, kann ja auch sein. Aber Selika, weiß nicht, machst du vielleicht besseren Damage? Wenn der Konter kommt, der so weit. Du hast ja zum Glück noch den, da heißt, er kann ja nicht viel. Ich überlege, ob er so machen soll, weil höhere Trefferquote. %, 12%, wir machen mal mehr Damage, mal versuchen. Alter, wir haben ihn gleich! Dank dem Tweet von May! Wie krass ist das denn bitte? Ich glaube, jetzt erstmal die verschwinden. Das könnte schwierig werden. Das Verschwinden zu bringen, Hasta la Vista Baby und so weiter. Scheiße. Purgativ. Mal ganz kurz gucken. Ja, die machen halt Damage. Das war aber zu erwarten. Okay. Ich denke mal, Konrad müsste hier. Ja, gut, aber gerade mit der Sakrallanze einfach kann ich ihn mal hier hinstellen, damit er zumindest noch einiges ablockt, war. Da muss Selika trotzdem schon mal nach vorne. Okay, May, das war sehr geil. Müssen noch ein paar Mal angreifen. Vielleicht kriegen sie sogar in 2 Zügen platt. Ich weiß, er heilt sich wie doof, aber naja. Natürlich können die kritten, was auch sonst. Das ist nicht geil, das ist nicht geil. Wenn ich bloß Stärken hätte. So ein Zau wäre jetzt echt praktisch. Leck mich. So, Wenn jeder Vierte aber durchkommt. Das war schon mal einer. Okay, Ragnarök wird gehen, wa? Interessanterweise. Oder wohl ja lustigerweise. So, ganz kurz ein bisschen dezimieren, die gehen mir auf den Sack. Einmal hatte ich jetzt mit May, okay. Mit May, okay. Jojo, okay. Scheiße, ich muss einen Plan machen. Ich wollte eigentlich noch ein bisschen auf Zeit spielen, aber es wird immer schwieriger. So, dann hoffe ich mal, dass du da oben... die ganzen Typen hier sind. Da steht es einfach mal hin, so. Mal gucken, ob es was bringt. Ja, was mache ich jetzt hier, wa? Ich komme natürlich da mit ihm kaum durch. Ne, kann ich vergessen. Wieso müssen die Scheißviecher so verdammt stark sein, wa? Aber Seba macht gegen die noch einen guten Job. Also was Seba hier drüben wird statt einer dieser 3 gut gewesen, also sprich statt S, weil ich ein Ding sowieso nicht machen kann. Den Dreifachangriff. Statt S der Seba hingenommen hätte. Okay, merken wir mal diesen Gedankengang. So, wir bitte mal weg. Wow, trotz Crit nicht. Das bringt's ja richtig. Yeah, hab richtig Spaß dran. Immerhin bin ich schneller. Immerhin bin ich schneller. So, komm. Geht doch. Ja, die Strategie könnte echt aufgehen, wa? War natürlich immer 10 KP regeneriert, aber Okay, Langspiel muss er erstmal treffen. Die scheiß Augen sind viel zu schnell. Einer weniger. Der ging neben, sehr gut. Fuck. Verdammte Zellteilung, hey. Oh, machen wir gerade ein bisschen Bauch zu brechen, wenn ich hier durchkommen soll.
Wieso so machen? Weil er vielleicht wieder daneben geht, deswegen. Ich habe noch 5. Okay, wir können eigentlich auch mal mit Konrad angreifen, testweise. Ach komm schon, Selika, du kommst doch durch irgendwie. Oh, kann doch nicht wahr sein. Est! Auch nur ein Angriff, so. Beziehungsweise wären eigentlich 2, aber egal, den Rest kann sie jetzt versuchen. Weil jetzt sehen wir gleich, ob es klappen würde. Ich brauche keine Kappe, greift nur einmal an. So. Das muss es aber gewesen sein. Your struggling is most precious. But I'll not end your meager little lives quite yet. On Tees, you will ascend Duma Tower and join me at its pinnacle. Unless you wish to lose your precious home, that is. Oh, Gott sei Dank, ihr habt den Draco-Schild bekommen. Wie geil ist das denn bitte? Für sie, nee, überlegen wir mal was, wer den Draco-Schild bekommt. Oh, leck mir am Arsch, ey, war das ein Krampf. So, das sind diese Scheißschrecken aber verdammt stark. Wie können es auch anders sein? Ganz ehrlich, ich würde am liebsten erstmal abhauen. Das so etwas schwierig werden könnte. Mein Auge juckt gerade. Jo! Nee, ich will eigentlich ungern angreifen, ich will eigentlich eher abblocken. Das ist hier so meine Intention. Wenn keiner auf die Idee kommt, Est anzugreifen. So. Ja, super. Anrufen, so eine Beschwörung, ja. Nee, so, hier. Nur des Überlebens, wenn jetzt halt der andere aufgegangen ist, ja mein Gott, damit muss ich irgendwie leben. Danke, Sonja! Puh. So, Seber zieht er zurück, das ist mir eine Nummer zu hoch für ihn. Okay. Wäre sonst gute Strategie gewesen mit Sonja hier drüben anstelle von einer der 3 hier. Den ersten anstelle von Palla, weil die hätten natürlich magiemäßig überhaupt nichts aus Resistenz und so. Ace hat einen guten Job abgeliefert. Okay, gut, alles am... Trotzdem 13 Damage. Draco-Schild, war eine Idee für Valber. Ich meine, klar, er hat schon einen krassen Schild, aber... Ja gut, ich meine, zieht sowieso 10 Geschwindigkeit ab. War nicht vergessen, Draco-Schild 10 Speed. Aber wenn Valber das braucht, dann ist es vor allem Verteidigung plus Resistenz. Und ganz ehrlich, mit 29 Verteidigung plus 10 Resistenz. Jo, damit könnte er aber ordentlich was leisten. Jetzt sind wir auf nirgendwo durch, das ist eine Katastrophe, ey. Nur noch crittet. Das Problem ist, wenn du jetzt noch angreifst, du kriegst vielleicht Erfahrungspunkte, aber vermutlich auch den Knarrenstoß, deswegen lieber Excalibur. So. Sehr schön. Wie sieht es mit euch dreien hier aus? Ich meine, wir haben hier noch ein paar Schrecken zu bekämpfen. Weißt du was, jetzt sind wir erstmal zurück und zwar komplett. Tschüss. Das ist mir zu doof hier. Das sind auch unsere Magier erledigen, mein Gott. Du willst nicht alles auf, vielleicht schaffst du alles. Erst recht nicht. Aber hey, wir haben es geschafft, wir haben ein Draco-Schild. Jetzt bloß nicht zu viel hier irgendwie Quatsch machen und so, wäre jetzt ein bisschen doof. Und vor allem unnötig. In erster Linie vor allem unnötig, deswegen erstmal ganz kurz quatschen mit den dreien hier, mal gucken, was sie zu sagen haben. Katria? And what do you have for me today, little Miss Merchant? Oh, hush. I don't have anything. Well, that's a shame. I was almost looking forward to it. You know, I haven't just been fooling around with all these presents. I was really hoping they would make you happy. Anyway, that's it.
I just wanted you to know that. Oh, you silly girl. Est, you don't need to worry yourself about that. Just having you around guarantees things will never be boring here. Please, don't ever change, alright? Oh, Katria. Wait. That was a compliment, right? I mean, it made me happy. Should I feel happy? I wonder. Jo, ein schönes Gespräch, trotz allem. Kann man ja mal so machen. Gut, dann Ketria aufladen, weil ich denke mal, dass Ketria und Palla das machen müssen. Für eine Kombination mit der Attacke noch, das könnte man jetzt noch vorstellen eventuell. So, mehr will ich jetzt eigentlich nicht unbedingt noch einsetzen, deswegen erstmal Heal and Love. Conrad, wie sieht's aus? Hättest du Bock da ein bisschen dran? Ich meine, trotz Sakrallanze macht er so wenig. Ich hoffe, dass mit der Sakrallanze so da gegen die Schrecken ein bisschen was machen kann, aber wirklich erschrecken tut er sie nicht. Versteht ihr? Erschrecken. War doch eigentlich geil. So, sie haben ein Panzerfiasko, das ist schon mal sehr geil. Jetzt, Jo. Was ist da runter? Kann sie ja eigentlich auch. Dank Purgativ. Wie sieht es eigentlich aus, wenn die jetzt da ein bisschen angreifen würden? Okay. Conrad, eins nach unten. Dann quatschen wir beide mal ganz kurz. Oh, hello, Conrad. Hunties, is that you, sister? Well, yes, of course, but... Huh? What's so funny? Sorry, it's just... I know in my head it's you, but you just look so intense with that mask on. It's like I have two different brothers. Oh, what? Come on. I'm the only brother you need. Yes, you're right. One is more than enough. Das ist mal ein Kompliment, wa? Ja, stimmt. Einer ist mehr als genug. Was? So, dann ganz kurz mit ihr quatschen. Müssen, glaube ich, alle Schwestern Rang A haben. Also komm, also dann müssen die drei doch eine super Front abgeben. Hey, sis. Can I ask you something? This must be bad if you need to ask permission first. No, it's just... Look, maybe I'm wrong in just imagining it, but I'm curious. About? Is there a boy you like? You know, here in this army. What? I mean, it's such a wonderful group and full of really nice men. So, if any of them caught your eye, I thought maybe I could set you up? Wow. I don't even know where to begin. We're not here to mingle and find a date, Est. There's no room for that now. I know you mean well, but be serious. Sorry. Listen to me, Est. What makes me the most happy is being with you and Katria. You don't need to worry about anything except staying safe. Understood? Understood. Understood too. So. Autsch. Autsch. Das ist ein Doppel-Autsch. Das ist ein richtiger Autschi. So, dann will ich doch mal gucken, ob ihr eigentlich mal kitzlig seid, wa? Dieser scheiß Langspeer. Seraphim, tot. Donner, geschwächt, dann nicht genug. Excalibur. Ragnarok wäre eigentlich cool. Ich glaube, selbst da müssen wir nicht genug Schaden machen, wa? Nö. Ja, Konrad, ich glaube, das übernimmt dann mal Prinzessin Antis. Und sie wird zur Prinzessin auf Level 8. Ja, unser Team. Ja, ich weiß, Shoot Heal und so ist eigentlich komplett von der Entwicklungsstufe her. Klar, ein paar haben noch eine 4. Entwicklungsstufe, eine 4. Klasse. Werde ich aber nicht machen, weil das sind DLC-Klasse und ganz ehrlich, damit wird das Spiel noch einfacher werden. Ich meine, es ist nicht einfach, klar. Teilweise schon, teilweise auch nicht. Aber das macht ja auch ein bisschen Reiz aus, nicht unbedingt, dass ich in einem Durchwasch einfach durchkomme. Das soll sie auch nicht sein, deswegen will ich da lieber ein bisschen drauf verzichten. So, sie kann aber auch noch ein bisschen angreifen. Sehr gut, Panzerfiasko. Egal. Wie ich das gemacht habe, damit einer von euch ihn hier nachher critten kann. Das wird vermutlich Palla sein. Alter.
Panzer reizt nicht ganz aus. Ich will auch keinen Crit riskieren. Crit, sage ich schon. Nee, ich will eigentlich die Delta-Attacke machen, genau. Das ist meine Intention, der Silberlanze. Ich glaube, wir machen doch hier Panzerfiasko. So, Heal Up, stimmt. We can heal up. Und Erfahrungspunkte, yeah! Ja, wegen 5, genau. Ja, so ging es mir auch in der Offscreen-Session, wo man dachte, ja komm, also wegen 5 hat, nee, in unsere nicht. So, was wollen wir machen, genau? Und zwar aus einem bestimmten Grund, weil ich finde, es sieht einfach immer noch sehr, sehr episch aus. Der wahre Schrecken eines jeden Schreckens. Hat trotzdem relativ wenig Schaden dafür. Ist egal. Kampf, wenn wir haben. Ja, Jesse. Ich meine, ich habe hier die Quelle Wiederbelebung und so, aber ganz ehrlich, ich glaube, ich hole Jesse momentan noch nicht zurück. I'm so sorry. I never thought it would play out that way. You're sorry? What in the name of hell just happened here? You know that dog Jeddah? And what's this bargain he was talking about? I can't say. I know that's not what you want to hear, but... Just stop. You've been full of secrets from the start, and I knew you had your reasons. But I thought you'd at least give me a little bit of trust at this point. I do trust you, Saber. I trust all of you with my very life. But this is something different. Damn it, lass. That's... I'm sorry, Saber. But right now, we have to get to Duma Tower. Milla is there. And it's imperative that I speak with her. Once I do that, I swear I'll tell you everything. Until then, I have to ask that you place your trust in me one more time. Oh, hell. You know I trust you. But you better start talking as soon as you're done with Milla. Got it? I will. I promise. Got it? Also, aufpassen, wa? Das heißt, ein Turm noch. Almis kann zwar noch nicht weiter. Okay, muss doch erst ein Turm hier. Sitz der ergebenen Dumas, welchen Zweck dieser alte Turm gebaut wurde, darüber diskutiert die Gelehrten heute noch. Akt 4 ist bald vorbei, Freunde. Was ja auch gar nicht mal so schlecht ist, war im Gegenteil. Also ich habe jetzt hier sowieso noch einen, den ich nicht mitnehmen will. Numa. Also ich sagen will, der kann sowieso nichts. Der Rest sieht soweit ganz brauchbar aus. Jetzt natürlich die Frage, ich habe einen krassen Draco-Shield, was mache ich mit dem? Ja, Gewicht 10. Da also kann ihm eigentlich keine Magier geben, das wäre totaler Blödsinn. Außer ihm, bei ihm spielt es keine Rolle. Er trägt halt einen Engels drin. Bei Noma wäre es echt eine Option. Der ist sowieso so lahm, dass es gar nichts bringt. Oder bei Jenny, die ist auch zu langsam. Dann könnte ich den Korallenring, der macht die Resistenz plus. Wa? Mir hat den Magiering wegen der Reichweite. Sonja hat den Grimoire-Ring, die Zauberkräfte verstärkt. Ja, geht auf Magie plus 5. Was natürlich bei ihr sehr wichtig ist. Ihr könnt zwar auch ihr geben. Und das Celica, sie hat jetzt halt das Sakralschwert, aber generell. Ein Sakralschwert kann auch jemand anderem geben, ne? So ist sie nicht. Saber, Quatsch, er braucht die Geschwindigkeit, Konrad braucht es auch. Valba wäre eine Option. Ich meine, was will er mit Geschwindigkeit? Also das könnte ich machen. Und ich hier einen fetten Draco-Schild. Speed ist jetzt bei ihm 0. Aber eben, er hat 2... wieso plus 13? Stimmt, ist nicht plus 10, ist plus 13. Alter, der hat 32 Verteidigung. Sag mir ein Gegner, der da durchkommt. Und 13 Resistenz, damit blockt er auch die meisten magischen Angriffe. Also sorry, aber da muss gut, Mei vielleicht nicht unbedingt. Valba, Mei würde Valba auseinandernehmen. Das ist schon so. Ich meine, die können auch S geben, aber hey. Auch wenn sie dann irgendwie 23 Verteidigung und 26 Resistenz hat, was auch ein bisschen krass ist. Sie braucht die Geschwindigkeit. Bei Jenny ist es echt anders, weil
Die haut eh nichts mehr raus. Jenny und der Draco-Schild, das wäre echt eine Option. Weil sie 18 Verteidigung. Nehmen die Resistenz noch, das ist schon übel. Andererseits braucht sie es überhaupt. Ich meine, für den Korallenring dann gegen magische Angriffe vielleicht doch ein bisschen wichtiger, oder... Ich habe Sonne in den Grimoire-Ring aus gutem Grund gegeben, damit sie ein bisschen mehr Power hat. Sie ist ja auch schnell genug, also das ist nicht das Problem bei ihr. Dafür meinen Geschmack noch ein bisschen zu wenig Angriff, aber hey, jetzt hat sie eigentlich 21 nach dem Ring. Jetzt gebe ich ihn doch mehr, mache aus mir eine Kampfmaschine mit 30 Angriff. Dafür können sie nicht mehr über so viele Felder angreifen. Nee, ist auch Quatsch. Das war auch eigentlich bei ihr auch. Oh, mal die Qual der Wahl, Freunde. Wie gesagt, Nummer wäre eine Option, aber Nummer will ich eigentlich sowieso nicht mitnehmen. Katria, das ist sowieso auch ein bisschen Job. Ich überlege sogar, wenn der Lanzen, also wir hier hätten. Irgendwo, aber noch eine. Langspeer. Klar, im Vergleich natürlich schon schwächer. Ich habe nur plus 4 Angriffe und so, aber das mit der Reichweite, das ist nicht zu unterschätzen. Ich hätte jetzt noch ein paar Mal nachschreiten können. Gewicht 2, gibt mal da einen Drop. Und Sakrallanz macht gar keinen Drop. Und hat auch eine höhere Trefferquote. Man könnte es nur gegen die Silberlanze austauschen. Aber sie hat sowieso schon wegen der Ächtung und so, oder? Heute Angriff, ja, plus 10. Selbst Teufel treiben soll, ja, ist halt schon gut. Aber wenn die Reichweite nur 1 ist. Naja, Freunde, ich würde sagen, ich lasse mal so wie es ist. Valber hat jetzt ein Draco-Schild. Kann man, glaube ich, ruhig so machen. Überlege mal ganz kurz, wie es hier aussieht. Lucas hat ja weniger Verteidigung, nur ein bisschen. Aber ich glaube, bei ihm wäre der Draco-Schild besser, weil er eben auch ein bisschen Resistenz hat. Also Lucas mit dem Draco-Schild und dann vielleicht doch Valber mit was anderem schildmäßig. Oder ich mache beide da gleich stark, ungefähr halt. Was ich nicht hinkriegen würde. Egal. Freunde, mal vielen Dank fürs Zusehen. In diesem Part also werden wir einen Turm des Turm betreten. Und ich habe, ich weiß nicht genau, was ich davon halten soll. Der Kampf gegen Duma, vermutlich eher weniger. Das wird wohl ein Endkampf sein, bei dem Alm auch mitmischen darf. Ob das Gespräch mit Mila bereits stattfinden wird. Und vor allem, ob nicht Cheddar noch irgendwo wieder auftauchen wird. Da bin ich nicht ganz so sicher. Und vor allem, wir werden es erfahren. Vielleicht in der nächsten Folge wieder hier bei Fire Emblem Echoes, Shadows of Valencia. Danke fürs Zusehen, Freunde. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Juhu, ich habe einen Draco-Schild. Cheddar, du alter Cheddar.